Willkommen! In der heutigen Geschichte geht es darum, Freunden zu helfen und gemeinsam ein Problem zu lösen. Leo und Kate fanden die neue Schaukel, die Leo für seine Freunde gebaut hat. Und schau! Hase Binky sah sie und war so aufgeregt zu spielen. Binky hüpfte direkt drauf und Leo machte sich bereit zum Anschubsen. 1, 2, 3. Leo gab Binky einen sanften Schubs. Aber, oh je, was war das für ein Geräusch? Oh je, welches Geräusch hat die Schaukel gemacht? Das ist richtig, sie hat laut gequietscht. Das laute Quietschen hat Binky erschreckt. Er hüpfte sofort runter, um sich zu verstecken. Kate sah, dass Binky traurig war. Das Geräusch war zu laut, oder? Leo kam herüber. Er war traurig, dass seine neue Schaukel ihren Freund erschreckt hatte. Wir müssen dieses Quietschen reparieren, sagte Leo. Vielleicht habe ich zu schnell geschoben, sagte Leo. Lass es uns noch einmal versuchen. Ganz langsam. Aber selbst beim langsamsten Schubs machte immer noch dieses schreckliche Quietschen. Oh nein, das hat nicht funktioniert. Sagte Kate. Vielleicht liegt es nicht an Binky? Versuch mal, mich anzuschubsen, Leo. Kate setzte sich auf die Schaukel. Okay, Leo. Bereit? Leo gab Kate einen Schubs, aber sie machte genau dasselbe Geräusch. Oh, das ist laut, sagte Kate. Es lag nicht an Binky und nicht an Kate. Die Schaukel war einfach quietschig. Sie hatten alles versucht. Wie konnten sie das Quietschen für Binky reparieren? Die Schaukel quietscht immer noch. Wen können Kate und Leo um Hilfe bitten? Ja, vielleicht weiß es Olli, die weise Eule. Natürlich, sagte Kate. Lass uns Olli suchen. Er wird wissen, was zu tun ist. Sie rannten zu Ollis großer Eiche. Olli? Rief Leo und schaute nach oben. Olli erschien. Hallo Kate, hallo Leo. Was scheint das Problem zu sein? Olli hörte zu. Sagte er. Die stille Träne des Baumes stoppt das Quietschen. Die stille Träne des Baumes? Flüsterte Kate. Was bedeutete das? Sie gingen zurück und dachten angestrengt nach. Welche Tränen haben Bäume? Dann blieb Kate stehen. Leo, schau dir diesen Baum an. Er sieht klebrig aus. Kate streckte langsam ihren Finger aus und berührte es. Oh, es ist ganz klebrig. Es ist klebrig, wie eine Träne, sagte Leo. Kate, du hast es gelöst. Die stille Träne des Baumes. Und als sie hinsahen, begann der klebrige Saft zu leuchten. Es war magisch. Schnell, lass uns etwas holen, sagte Leo. Sie sammelten den magischen Saft vorsichtig auf einem Blatt.
Was werden Kate und Leo mit dem klebrigen magischen Saft machen? Sie werden die quietschende Schaukel reparieren. Zurück auf dem Spielplatz wussten sie genau, was zu tun war. Leo gab den magischen, klebrigen Saft vorsichtig direkt auf das quietschende Scharnier. Ist schon gut, Binky, sagte Leo. Wir glauben, wir haben es repariert. Willst du es bitte versuchen? Leo gab einen Schubs und Stille. Es quietschte nicht. Es hat funktioniert. Binky liebte die Schaukel. Bis zum nächsten Abenteuer. Tschüss.